So, was war das? Da oben irgendwo. So, die Fliege noch. So. Wieder Fleisch. So, jetzt geh her. So, Flügel reißen mer aus, die können mer verkaufen, weil Erz brauchen mer wieder. Und vom Fleisch können mer eigentlich auch schon en Teil verkaufen. Wir haben schon fast 200 Fleisch. Brauchen mer eigentlich net alles. So, schauen mer mal, was in der Mine abgeht. So. Da wird wieder gespeichert. So. Herr Gomez. Weiß der was Neues? Nein. Wir sehen uns. Kann ich da mal vorbei? So. Santino, hat denn der noch Erz? Für Gomez. Bei dir kann ich tauschen? Ich habe alles, was du brauchst. Was ich nicht habe, willst du auch nicht. Ja, das wollen mer wirklich net. Obwohl, Tränke können mer brauchen. Und die können mer ja eintauschen gegen irgendwas. So, Waffen, die brauchen mer nimmer. So, was haben mer noch zum Tauschen? Fleisch. So. Und weiter. So, der mit seiner Kisten. Können mer den vielleicht diesmal weglocken? Für Gomez. Ian schickt mich. Du sollst sofort zu ihm kommen. Was will er denn? Keine Ahnung. Das wird Ian dir schon selber sagen. Glaubst du, er erzählt mir sowas? Dann werde ich mal zu ihm gehen. Lass mich mal vorbei. So. Er geht zu Ian. Und jetzt könnt mer dem anderen Bescheid sagen. So, Snipes. Für Gomez. Du schuldest mir 10 Erz. Hier, die 10 Erz hast du dir verdient. Ach, noch was. Den Schlüssel für seine Truhe hab ich auch. Für dich nur 30 Erz. Ja, ja, nimm an. Gib mir den Schlüssel. Du hast ein gutes Geschäft gemacht. Ich frage mich, was dein Gewinn an der Sache ist. Ich freue mich immer, wenn ich den Gardisten eins auswischen kann. Und wenn die den Inhalt der Truhe bei mir finden, bin ich dran. Wir sehen uns. Na, aber sicher doch. Da is der Inhalt bei uns besser aufgehoben. Erz, eine Zauberspruchrolle und Bier oder Wein, was war. Nehmen mer natürlich mit. So, dann hätt mer die Mission auch. Schauen mer mal zu Ian. Hey, du! Wenn du mich noch einmal so verarschst, dann gibt's eine ordentliche Tracht Prügel, verstanden? Können mer ihm das sagen mit dem Schlüssel? Oder vermöbelt er uns dann? Für Gomez. Hey, vermisst du nicht deinen Truhenschlüssel? Tatsächlich. Ich will gar nicht wissen, woher oder warum du etwas über den Schlüssel weißt. Aber ich gebe dir 20 Erz, wenn du mir meinen Schlüssel wiederholst. Ja, das hört sich doch gut an. Hier ist dein Schlüssel. Tatsächlich. Also wie abgemacht, hier sind 20 Erz für dich. Du solltest dich aber in Zukunft vorsehen. Ab jetzt habe ich ein Auge auf dich. Nee, muss ja auch nicht sein. So, was weiß Ian? Für Gomez. Es muss hier irgendwo ein Nest der Minecrawler geben. Hier gibt's wahrscheinlich Dutzende von Nestern. Hör zu, ich muss zu diesem Nest. Ich habe jetzt keine Zeit, mich darum zu kümmern. Unser Stampfer ist kaputt. Vor ein paar Stunden ist das Zahnrad gebrochen. Ich habe noch keine Idee, wo ich ein neues herbekommen kann. Besorg mir doch einfach eins, dann kümmere ich mich um dein Problem. Ja, wo soll ich denn das auftreiben? Ein Zahnrad? Wo soll ich das herkriegen? Keine Ahnung. Ich bin so ratlos wie du. Aber es gibt in einem Nebenschacht noch einen alten, kaputten Stampfer. Vielleicht hast du ja dort Glück. Ich schau mich mal um. Mach keinen Ärger. Na toll, jetzt dürfen mer ein Zahnrad auch noch suchen. Gequatscht wird viel. Ich dachte, das wäre schon ein Vielleicht da unten. Man muss eben aufpassen, was man rumerzählt. Was weißt du über die Minecrawler? Die Crawler müssen irgendwo ein Nest haben. Wenn wir nur wüssten, wo es ist, dann würden wir die ganze Brut ausrotten. Möge der Schläfer dich schützen. So, dass die irgendwo ein Nest haben, das wissen mer bereits. Hauen mer den um? Nee. So, wir werden auf jeden Fall dahinter gehen. Und werden einige Action mit dem Minecrawler haben.